Töte so viele, okay. Okay. Schon in der Mitte. So, wir haben bloß diesen kleinen. Ah, super. So, dann haben wir den Laser, machen wir als absolutes Notfallding. Dann nehmen wir das Ding mit. Ja. Ich frag mich, ob ich mal die Panzerabwehr mitnehmen soll. Du kommst nicht drauf. Musst du eine schöne Stellung haben, dass du halt wirklich sagst, ja, jetzt geht's und dann. Aber ich hab vorher die Dings, die Grenadiermauer gehabt, ja, ich hab voll genutzt, ne? Ein Tesla-Turm. Ah, komm schon. Wir mit unsere Granatwerfer sind jetzt auch nicht so schlau, Bro. Doch. Meinst? Schon. Ja gut, die kommen ja von weiter außen, da kannst du schon ein bissel beballern, ne? Ja. Okay, Stelzer versucht's. Gaming Chair, hm? Ja, wenn er weit genug auswirft, dann passt schon. Gaming Chair. Stelzer? Ja. Ja, erschieß dich. Sobald wir gelandet sind, ist die erste Kugel, die dich trifft, dein Kopf. Hellpod launch initiated. Sobald du diesen Tesla-Turm in die Hand nimmst, erschieße ich dich. Ach, komm schon. Lass ihn aber einfach weit nausschmeißen, das passt schon. Ja, manchmal ist er nicht schlecht. Das Ding ist an und für sich nicht schlecht, ne? Ich dreh das noch. Ihr werdet alle noch. Ah, Tesla-Turm. Ah, geil. Ah. Mehr. Geil. Hätten wir alle die Rüstung, die das Ding um 90 % oder sowas reduziert, kritischen Schaden, dann würde ich nichts sagen, ja, aber dann können wir Tesla-Partys feiern, so viel du lustig bist. Ja, habt ihr die nicht? Nein. Go now. Save this planet from infestation. Requesting sentry. Wo ist denn hier ein einheitlicher Landepunkt? Ah. Ja, wo laufen sie denn? Wo können wir den da Napalm hinschmeißen? Ja, da hinten, oder was? Komm. Ja, da. Das soll man auch bloß. Ah, ich kann hier nirgendwo gehen, weil ich überall hier um mich rum Geschütztürme sind, die schießen. Ah! Au! Ja, Geschützturm, genau, du sagst das. Platsch. Der geht hier rein, aber ich seh hier gar nichts. Au! Ah, hol dich. Er hat mir im Buckel geschossen. Oh ja. Friendly Fire. Calling down a support weapon. Wir sind ja auch komplett außerhalb gespawnt. Ach du Scheiße. Wir müssen ja nei. Ja, hab ich noch keine Ahnung, wo die jetzt ist. Tagging map, north, 100 meters. So schön brennt's, gell? So, und nachdem jetzt der Spaß aus ist hier, kann ich jetzt drin sitzen. Ich hasse es. Vielleicht gehen wir schon wieder. Ich hasse es, das ist Wahnsinn. Vielleicht gehen wir schon wieder. Oh, oh, oh. Kriegst du? Oh. Da, Bug Breach, da können wir uns jetzt, Stelzer. Bo, bo, bo. So, ja. Ja, da hab ich schon reingelegt. Ich kann leider so aus dem Winkel die Löcher nicht schließen. Ah, das kannst du eh nicht zumachen, das Loch. Also. Ja, ja. Ja, scheiße. Schade. Gehen wir uns wieder da. Von wo? Ah, schon gut. Beim Stelzer. Direkt beim Stelzer. Du wirst jetzt gleich wahrscheinlich infiltriert von den Bugs. Ja, das soll jetzt kommen. Der hat jetzt ernsthaft meinen Geschützturm kaputt gemacht. Ah, ich krieg einen Vogel. Wer? Okay, sin direkt neben mir jetzt einfach rausgekommen. Geil. Schätzer, du stehst da oben saublöd. Hm? Ist gar nicht so schlecht. Ich kann halt dann nicht mit dem Granatwerfer reinholzen in die Stelle, in die Richtung. Oder bist du, nee, du bist weit genug weg, okay. Ich hab die Stellung zuerst gebaut. Alles gut, nee, nee, ich kann da oben hinschießen. Requesting sentry. Deploying sentry. Calling down a sentry. Lecker. Hey. Tunnel breach. Requesting sentry. Mörserstellung wäre hier vielleicht gar nicht so schlecht gewesen. Also so eine Dings, Elektromörser. Fire in the hole! Scheiße, jetzt ist lar. Get some! Get some! Aber ich kann mir gleich wieder eins bauen. Okay. Ja. Brandgranate auf Bug-Hole ist auch nicht schlecht. Napalm-Angriff kommt gut. Ja. Also wenn da jetzt nicht gleich extrem viel mehr kommt, dann ist das irgendwie ein bissel. Calling down a sentry. Requesting sentry. Ja. Ja, das war jetzt eher. Oh, hallo! Ist auch schon hinter sich. Okay, wo ist Extraction? Hier. Hier, da wo wir sind. Sehr schön. Das war, ist einer vom Extraction Point erschlagen worden. Ja. Wo ist die Extraction? Boom! So, das langt schon. Ach, ja, ja. Wir sind schon zufrieden. Super Area haben wir. Kommt, glaub ich, ne. Hui. Requesting sentry. Ja. Ja, zefix, ich komm an dem scheiß Bug nicht vorbei. Geh auf die Seite jetzt, du fette Sau. Hui. Fetter Saubug da. Ja. Ich hab nicht mal einen Laser abgefeuert. Das war tatsächlich weniger dramatisch, als ich dachte. Mhm. Da war die vorige Runde wesentlich dramatischer, ja. Bug, bug. Bug, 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 bug. Bug, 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 bug. Bug, bug. Bug, bug, bug. Wir kriegen sogar eine 5-Sterne-Bewertung. Schaut euch das an. Jetzt müssen wir noch eine Rakete starten. Mhm. Einen Punkt haben wir beigetragen. Einen Punkt. Das verstehe ich mir nicht, warum das so wenig. Du spielst auf Impossible. Mhm. Zu viert und ein Punkt. Hä? Naja, macht schon irgendwo Sinn, damit halt sozusagen alle Sachen gleichwertig sind. Also alle Missionsschwierigkeitsgrade. Aber ein, zwei Punkte mehr wären schon schön. Ja.